Ich bin nicht nur eine Farbe, sondern letztlich 17 und 3 als 11. Möglichkeit zu sterben. Eine Zeit ist zu kurz, aber niemals länger. Darum lasst mich meine Schulter begraben und alle Finger einzeln auskleiden. Dann kann ich das schwarze Loch leugnen und tief in gefaltete Keuschheit einblicken. Beim nächsten Mal lauschen wir deinem Blut und ergeben uns in die Sünde meiner strangulierten Sprotte. Halbierte Uhren lachen lautlos in deiner Nähe und übelgelaunte Versuchung trübt Frucht in Suizid. Mein Sattel rutscht morgen nicht mehr weiter und 1955 sterben die Toten in infernalischem Vergessen meiner letzten Domäne. Dennoch erobern wir nicht wie Erinien auf Seite 2, sondern erschleichen unsere unbeseelte Natur in dreifaltigen Clair Obscur. Liebkosender Wahn bewirkt zuweilen eine besondere Gegenwart, welche sich wie zu tief gesunkenes Blut in Rasierklingen verhält und somit unser brustloses Glühen im Bestiarium wieder hallen lässt. Als meine vergifteten Schatten im Zodiakallicht entzweibrachen und nur ein weiterer Tod den verkämpften Gerüchen missfiel, erschrak eine gehörnte Klinge in der Vollendung animalischer Lust und der Verkäsung neue Glieder schmückten sich in groben Gewande. Bakanten erklommen eisige Schlünde, doch gebaren die zarte Verdammnis nicht. Notzucht erblindet in ovipara Todessehnsucht und das Nein gegen Gott und Luzifer ist erdacht. Ein ruchloser Zwang erfordert willkürliche Gefahr. Wenn die Totenklage einer glücklos verschiedenen Maid bläuliche Anarchie über die Pforten der nackten Begierde träufelt, um in uralter Anreicherung des Siedepunktes mein Leben zu vergeben, wird der blasphemische Ursprung aller Grabfüßer zum Untergang gereichen. Yeah.
gib mir den Schatten im so lecker liegenden Zweifel.